Es war einmal... Es war einmal... Es war einmal... Eine Prinzessin, und das will ich. Wie bitte? Eine Prinzessin, und das will ich. Ja, aber jetzt noch nicht. Ach! In meinem Leib, das für dich ist mein Wind. Es ist ein lieb, der woher, wenn das Leben beginnt. Es stößt mein Wort, in der Gerge will er. Es läuft eine Glieder, was verbreitet und schwächt. Ah! Ich habe mich gestochen. Rot wie Blut. Weiß wie Schnee. Und schwarz wie Ebelhund. Deine Mutter ist tot und das Leben ist schwer, schweig nur still. Süße Kleine, und weine nicht mehr. Du bist alleine, genauso wie ich. Bitte werde dir weinen, ich sorge für dich. Ich bleibe bei dir, lass dich nie wieder los. Hab mich so sehr gesehnt, noch ein Kind in meinem Schuh. Zwölf. Wie alt bist du denn jetzt? Ich hab heute Geburtstag. Wow, gratuliere. Ja, aber wie alt bist du geworden? Warte mal. Na, tu nicht so blöd. 13 Jahre, schon eine richtige Dame. Und so schön wie der klare Tag. Jaja, was sagt denn wohl der Spreuger zu? Dann sagt immer dasselbe. Frau Königin, ihr seid die schönste Land. Aber eines Tages wird er mich entschuldigen. Nein, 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 du legst mich wohl herein. Wie könnte sie die schönste sein? Sie fängt doch nur an sich. Die schönste von uns beiden, das bin ich. Ich frage dich aufs Neue. Spieglein, Spieglein an der Wand. Liebe Frau Königin. Nein, nein, nein. Das kann nicht sein. Alles hab ich ihr gegeben. Die besten Jahre meines Lebens. Das war alles nur vergebens. Ich ersetzte die Mama. Was war die Nacht für sie? Was geschehen muss geschehen, bring mir ihr Herz als Beweis. Was, ihr Herz? Bring mir ihr Herz. Sonst nehme ich dir das. Nein, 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 nein. Das kann ich nicht. Ich muss dich töten. Wer sagt das? Es ist besser, wenn du das nicht weißt. Siehst du, du bist mich töten. Ja. Oh! Aus. Du hast nicht von mir aus die Königin, deine Stiefmutter. Die können ein Mädchen wie dich nicht verstehen. Du willst quatschen, bist ein Grundchecken, mit deinen Freundin vor Lachen nicht mehr können, hab ich recht? Ich hab dich manchmal so satt, diese Hoseknacker. Selbstverständlich, ein junges Mädchen wie du. Ich passt dann für dich zu ihnen. Nein. Du musst den Jungen nicht haben. Ich will leben und Spaß dabei mit. und nicht auf andere Leute Rücksicht nehmen. Ich bin dreizehn! Die Zukunft gehört der Jugend. Sie sollt ihr Platz machen. Das ist ein bisschen eng. Das muss so sein. Ich kann auch noch atmen. Du brauchst Platz. Ich aber auch. Ich kriege ja keine Luft. Zwei Königin sind zu viel.